Wir werden den Vortrag halten, inshallah, aber was ich euch mit auf den Weg geben möchte, ist es, der Vortrag, die Ansprache wird nicht so sein wie die Freitagsansprache, indem ich Pause machen muss. Das heißt, ich darf Pause machen, wie Freitagsansprache, aber ich kann auch einmal den Vortrag anfangen und enden, damit ihr nicht denkt, warum hat er keine Pause gemacht? Ich muss nicht. Wir werden inshallah über 3 Themen reden, sehr kurz inshallah und knapp. Einmal über Ar-Rizq, die Versorgung. Wir Menschen beschäftigt uns, wir müssen arbeiten, wir müssen nicht zur Schule gehen, wir müssen nicht studieren, wir müssen selbst für uns und für unsere Familie sorgen. Jeder von uns braucht was zu essen, was zu trinken, er muss Miete bezahlen und so weiter. Und dafür müssen wir halal arbeiten, wir müssen uns anstrengen und nicht sitzen und faulenzen. Nummer 2, der zweite Thema, und das ist zur Beziehung dazu, unsere gottesdienstliche Handlung. Manche Leute vernachlässigen ihre gottesdienstliche Handlung. Warum? Weil sie sagen, ich muss Rizq, ich muss arbeiten, ich muss das tun. Und sie vernachlässigen überhaupt. Sie beten nicht, sie fasten nicht, sie tun nichts, was gottesdienstliche anbelangt. Gottesdienst anbelangt, machen sie nicht. طيب. Nummer 3 ist unsere Beziehung zu Allah subhanahu wa ta'ala. Wie sollte unsere Beziehung zu Allah subhanahu wa ta'ala sein? Und das ist alles, alle 3 Punkte können wir miteinander verknüpfen und wir haben darin 3 Versen im Koran und Allah subhanahu wa ta'ala erklärt uns ganz genau, wie wir damit umgehen sollen. Nummer 1 reden wir über Rizq. Allah subhanahu wa ta'ala weiß, sogar wir Menschen, wenn wir im Gebet gehen und beten, machen wir uns Gedanken, wie viel Euro wir gespart haben, welches Haus wir gebaut haben, was wir alles vorhaben, wie viel wir heute ausgeben, was wir noch kaufen müssen und so. Diese Dunya und das, was damit zu tun hat, dieser Materielle, beschäftigt uns sehr stark. Aber Allah subhanahu wa ta'ala will dich befreien zu ihm und erleichtern, was nicht bedeutet, dass du nicht arbeiten solltest, nicht falsch verstehen, ja, sondern Allah subhanahu wa ta'ala will dir sagen, wenn du über Rizq so Gedanken darüber machst, mach dir keine Gedanken über deine Versorgung habe ich selbst dafür, ich übernehme deine Versorgung, ich werde für dich sorgen. Das heißt, das, was du essen solltest, was du trinken solltest, alles bestimme ich. Die Frau, die du heiratest, wie viele Kinder du bekommst, wie lange du lebst, wann du stirbst, wer entscheidet das? Allah subhanahu wa ta'ala. Aber du musst einfach nur was machen, du musst dorthin gehen. Gehen. Allah benutzt dieses Wort, gehen. Allah subhanahu wa ta'ala sagt sinngemäß im Koran, als er über dieses Thema angesprochen hat, sagte Allah subhanahu wa ta'ala in diese Versen, وَهُوَ الَّذِي Allah subhanahu wa ta'ala sagt im Koran, وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ دَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورِ. Allah sagt sinngemäß, Allah subhanahu wa ta'ala, ist es, der euch die Erde untertan gemacht hat. Die Erde steht dir zur Verfügung. Du hast keine Kraft. Die Berge, die Erde, die Vegetation, die wächst, alles steht. Allah hat für dich untertan gemacht. Allah hat für dich leicht gemacht. Du hast keine Kraft, keine Macht. Du kannst nicht mal eine Banane schaffen. Du kannst nicht mal einen Apfel schaffen. Du kannst nicht Reis schaffen. Allah hat für dich erleichtert. Du musst nur gehen, bisschen sich anstrengen, was machen. Das heißt, gehen, nachfragen, Arbeit suchen, studieren, zur Schule gehen und so weiter. Ja? Deswegen der Islam lehnt ab, Menschen, die sitzen und nichts tun. Nein. Allah sagt im Koran, Famshu. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Famshu. Famshu bedeutet, wandert also oder geht also, ja, auf ihren Wegen, ja, das heißt, es gibt mehrere Wege, wie man Rizq bekommen kann, so bewegt euch, so wandert euch auf ihren Wegen und genießt seine Versorgung, in Halal natürlich, genieße die Versorgung Allah subhanahu wa ta'ala, aber wandert, bewegt euch, läuft, sucht Arbeit, faulenzt nicht. Das haben wir verstanden. Nummer 1, wenn es um Versorgung Allah geht, Allah sagt im Koran, um uns noch mehr zu beruhigen, وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala sagt im Koran, eure Rizq, eure Versorgung, ihr sucht Arbeit auf der Erde, ihr braucht zu sammeln, manchmal sogar wegen Erbe, die Familie, Angehörige streiten, wegen Euro, wegen Geld, wegen materielle, tötet ihr euch einander. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, eure Rizq ist bei Allah im Himmel. Deine Versorgung bestimmt Allah. Du wirst von dieser Dunya nichts nehmen, außer was Allah für dich
bestimmt hat, die Arbeit, die Allah für dich bestimmt hat, die Frau, die Allah für dich bestimmt hat, die Kinder, die Allah für dich bestimmt hat, sogar bevor du stirbst, kommt der Engel zu dir und sagte, oh du, so und so, ich habe gesucht über alle für dich einen Tropfen Wasser zum Trinken. Ich habe für dich nichts gefunden. Ich habe für dich gesucht, einen Schluck zum Essen, etwas zum Essen. Ich habe für dich nichts gefunden. Ich habe für dich Luft zum Atmen gesucht. Ich habe nichts gefunden. Jetzt ist die Zeit gekommen. Deine Frist ist abgelaufen. Allah hat entschieden, dass du diese Dunya verlässt und der Engel des Todes nimmt deine Seele raus, weil du darfst nicht mehr atmen, du darfst nicht mehr essen, du darfst nicht mehr trinken. Weil das nicht in deiner Hand ist, in Hand Allah. Allah entscheidet darüber. Nicht du entscheidest, wann du gehst, sondern Allah entscheidet darüber. Deswegen eure Rizq ist im Himmel bei Allah subhanahu wa ta'ala. Und Allah schwört. Warum schwört Allah? Weil es wichtig ist. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, eure Versorgung ist genauso sicher, wie ihr spricht. Subhanallah. Musst du das Sprechen suchen? Sagst du, ich gehe, ich suche, das Sprechen? Nein, das Sprechen kommt aus deinem Mund raus. Genau wie ich jetzt gerade rede, Allah sagt, deine Versorgung, genau wie du redest, deine Versorgung ist sicher. Subhanallah, du redest, oder? Deine Versorgung ist genauso sicher. Deswegen Allah subhanahu wa ta'ala, als er dann nach einer anderen Vers darüber reden möchte, die Beziehung zu Gottesdienst, Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Ja ayyuhalladina amanu, idha nudiya lissalati min yawmil jum'ati, fas'au ila dhikrillah. Sa'i, akthar min al-mashi. Sa'i heißt, noch schneller, eilen. Es geht um Gottesdienst. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, ihr, die ihr glaubt, den Iman verinnerlicht habt, wenn zum Freitagsgebet gerufen wird, wenn zum Gottesdienst gerufen wird, dann eilt zum Gedenken Allahs. Wenn es um Gottesdienst geht, eilt euch. Wenn es um Rizqi geht, Arbeit geht, laufen. Um Gedenken Allah, um Gottesdienst, eilen. Allahu Akbar. Was machen wir? Wir machen manchmal das Gegenteil. Ja? Wir machen das Gegenteil. Ja? Aber was nicht bedeutet, habe ich auch vorher gesagt, was nicht bedeutet, sogar ein Bruder sagt zu mir auf der Arbeit, als Chef, ein Bruder, der den Islam angenommen hat, Alhamdulillah, er ist Chef in der Firma, er sagt, ein Bruder arbeitet mit mir und er sagt zum Gebet, ich gehe beten, und wenn er beten geht, wir haben oben einen Raum, wo man beten kann, sich ausruhen kann, manchmal gucke ich auf die Uhr, halbe Stunde, eine Stunde, eineinhalb Stunde, 2 Stunden, wo bleibt er, ich komme hoch und er schläft schon. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Auf der Arbeit schlafen, Achi, wo? Und nachher sagt er, Achi, sagt er, darf ich ihn feuern? Ich habe gesagt, mahnen einmal, zweimal, dreimal, Achi, sag ihm, der darf gehen. Auf der Arbeit darf nicht geschlafen. Ja? Achi, und dann schlafen, geht nicht. Ja? Du musst deine Arbeit machen. Inna Allah yuhibbu ila amala ahadukum amalan an yutqinah. Allah liebt, wenn einer von euch seine Arbeit macht, dass er richtig macht. Bist du auf der Arbeit? Arbeite. Willst du schlafen, geh nach Hause. Das ist Islam. Wir wollen mit Islam und andere Dinge durcheinander bringen und die Leute denken, weil wir faulenzen, das ist der Islam. Das ist nicht der Islam. Einer, der auf der Arbeit seine Arbeit nicht macht, praktiziert nicht den Islam. Und das ist wichtig, dass wir auch verstehen, dass wir uns auch einander das erzählen, damit wir aufpassen. 2 Sachen. Die Versorgung haben wir gesagt, Famshu, läuft. Nicht faulenzen, geh hin, suche, ich studiere, arbeite. Nummer 2. Die Beziehung, die Gottesdienst, weil wir Allah dienen wollen, was machen wir? Wir müssen eilen. Eilen. Fas'au ila dhikrillah. Eilt. Du musst dich beeilen, noch mehr. Ja. Unsere Beziehung zu Allah subhanahu wa ta'ala, wenn wir über Allah subhanahu wa ta'ala reden und wir lieben Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sagt darüber, وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ. فَفِرُّوا. الفر أسرع من السعي. Ja, noch schneller. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, alles haben wir Bare geschaffen. Ja, Himmel, Erde, Mann, Frau und so. Allah hat alles, was er geschaffen hat, Bare geschaffen. Der Einzige, der keine Partner hat, wer ist das? Allah. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Allah ist der eine, der von niemandem abhängig ist. Allah braucht keine Frau, keine Kinder, gar nichts. Allah ähnelt niemanden, aber wir Menschen, du brauchst eine Frau, du brauchst Kinder, du brauchst Schlaf, du brauchst dies, du brauchst das. Warum? Weil du abhängig bist.
Deswegen Allah sagt, Ja ayyuhan nasu, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Oh ihr Menschen, ihr seid alle, jeder Mensch, egal ob du reich, arm, hellhäutig, dunkelhäutig, gebildet, ungebildet, Führer, Geführten und so weiter, egal was ihr seid, Allah sagt, oh ihr Menschen, alle, ihr seid von Allah abhängig. Wir sind alle von Luft abhängig. Wenn Allah die Luft stoppt, wir sterben alle. Wir brauchen Wasser. Wasser kommt von Allah. Wir brauchen Ehefrau von Allah, Kinder von Allah, Gesundheit von Allah. Alles ist von Allah. Deswegen, wir müssen es verstehen, wenn es um Allah geht. Allah sagt, Fafirru ilallah. Far ist schneller als laufen und als eilen. Ja? Far ist zum Beispiel jemand, der abhaut, jetzt zum Beispiel. Jemand, der Angst hat. Ja? Der abhaut. Was macht er? Der geht nicht schnell, der geht schnell, aber noch schneller als schnell. Ja? Noch schneller, subhanallah. Wenn es um Rizq geht, laufen. Wenn es um Gottesdienst geht, eilen. Wenn es um Allah geht, sofort zu Allah subhanahu wa ta'ala. Warum? Lass alles hinter dir, wenn es um Allah geht. Allah subhanahu wa ta'ala ist der wahre Versorger, Achi. Auch wenn dein Arbeitgeber Arbeit gibt, hat Allah subhanahu wa ta'ala dafür geleistet, für dich leicht gemacht, dass dieser Mann für dich was empfindet, dass er sagt, ich lass ihn bei mir arbeiten. Der wahre Arbeitgeber ist Allah. Wenn du zum Arzt gehst, du nimmst Asbab, aber der wahre, derjenige, der dir Gesundheit schenkt, wer ist das? Allah subhanahu wa ta'ala. Deswegen, liebe Geschwister, lass uns unsere Beziehung zu Allah subhanahu wa ta'ala stärken. Und lass uns Allah subhanahu wa ta'ala vollkommen dienen. Denn es gibt Muslime, die nur Ramadan Allah dienen. Wenn Ramadan vorbei ist, dann beten sie nicht, dann fasten sie nicht, dann tun sie nichts. Lass uns damit aufhören. Lass uns Allah subhanahu wa ta'ala vollkommen dienen. Und was wir als erstes tun können, nach Ramadan sollten wir in Shawwal 6 Tage fasten. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Man sama Ramadan, thumma atba'ahu 6 min Shawwal, sagte, Kana kasiyam ad-dahr. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wer Ramadan fastet und vollendet und danach 6 Tage von Shawwal fastet, Allah gibt ihm die Belohnung, als hätte er ein Jahr lang durchgefastet. Wollt ihr die Belohnung? Oder sagt ihr, Ramadan ist vorbei, jetzt mache ich Pause? Nein. Nein. Wisst ihr, wo wir Pause machen? Im Paradies. In Dunya ist ein Ort, wir müssen arbeiten, wir müssen aufpassen. Deswegen, liebe Geschwister, da wir jetzt einen Eid-Tag haben, möge Allah subhanahu wa ta'ala alle Muslime auf der Erde Freude in ihre Herzen bringen. Es gibt natürlich Leute, die unser Bittgebet davon abhängig sind. Und vor allem, liebe Geschwister, heute ist ein Tag, wo wir alle Freude haben sollten. Vor allem die Kinder. Die Kinder brauchen uns. Wir müssen auch spenden an unsere Geschwister, die leiden überall in Palästina, in Syrien und überall auf der ganzen Welt, damit sie auch Freude haben dürfen, dass wir an sie denken, mindestens für sie Dua machen, das werden wir inshallah machen. Wir müssen darauf achten, auf unsere Nachbarn. Wir müssen miteinander versöhnen als Familie, wenn wir miteinander Streit haben. Allah vergibt nicht, wenn 2 Muslime miteinander Feindseligkeit in ihre Herzen haben und miteinander Streit haben, bis sie miteinander versöhnt haben. Willst du nicht, dass Allah dir verzeiht? Willst du nicht, dass Allah dir vergibt? Verzeih und vergebe und versöhne dich mit deiner Familie vor allem, weil es ist ein Eid-Tag. Es gibt auch sogar Eid-Tag, manche Muslime, die rufen sich nicht an gegenseitig. Sie sagen nicht Eid Mubarak zueinander. Deswegen, heute ist ein Eid-Tag, ein Freudetag. Lass uns selber Freude haben, Freude zeigen und Freude verbreiten. Auch an unsere Familie. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, die besten Menschen bei Allah sind diejenigen, die am meisten Nutzen an die Menschheit bringen. Und unter ihnen, Allah subhanahu wa ta'ala, die beste Taten, die er liebt bei den Menschen, ist, dass du Freude in Herzen einem Muslim bringst. Heute lass uns unsere Kinder in ihre Herzen Freude bringen. Lass uns unsere Eltern Freude bringen. Lass uns unsere muslimischen Mitmenschen Freude bringen. Lass uns die Kranken Freude bringen, indem wir besuchen, Geschenke machen. Lass uns unsere Nachbarn Freude bringen, unsere Arbeitskollegen Freude bringen, unsere Mitschüler Freude bringen. Das ist heute unser Tag, unser Feiertag. Feiertag haben wir nur 2 als Muslime. Das ist unser Feiertag. Nicht andere Feiertage feiern. Jetzt, heute. Sag deine Freude. Nicht auf die Straße laufen und so. Nein, Freude und Lächeln. Ja, wenn die Leute sagen, warum bist du so gut gelaunt? Sagst, heute ist unser Feiertag. Ja, hier, Schokolade, bitteschön. Ja, ja, heute, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wie der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, der Muslim hat 2 Freude als Fastender. Wer als Fastender hat 2 Freude. Eine Freude beim Fastenbrechen. Jetzt, heute, darf keiner fasten. Ich erlaube euch nicht. Nein. Ja, wer erlaubt uns nicht?
Der Islam erlaubt uns nicht. Heute ist ein Freudentag. Wir haben einen Monat gefastet. Die anderen haben gegessen, während wir tagsüber gefastet haben. Die haben gegessen und getrunken. Heute dürfen wir mit ihnen essen und trinken. Wir sagen Alhamdulillah, wir freuen uns. Jetzt dürfen wir genauso essen wie ihr die ganze Zeit in Ramadan. Aber wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft mit Allahs Erlaubnis. Wir danken Allah subhanahu wa ta'ala dafür. Wir teilen diese Freude. Möge Allah subhanahu wa ta'ala diese Freude an alle Menschheit bringen. Ich möchte gerne ein Bittgebet machen. Ein Bruder ist zu mir gekommen, eine Familienangehörige, ein Bruder, der Mohammed heißt, in Marokko ist gestorben, dass wir für den Bruder Dua machen. Und auch es gibt mehrere Länder im Moment, auch dazu Pakistan, hat der Bruder erwähnt, unter die Muslime dort. Mehr als 1 Million Menschen sind auf der Flucht jetzt. Das werden wir vielleicht in den Nachrichten bald zu hören. Und es passieren so viele Dinge. Möge Allah subhanahu wa ta'ala aus unserer Welt eine bessere Welt machen. Wir machen inshallah als erstes für den Bruder, der gestorben ist. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka hamidun majid. Ya Allah, أخونا محمد اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وأعده من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. O Allah, vergebe unsere Bruder und sei mit ihm barmherzig, ya Allah. O Allah, verzeih ihm alle Fehler, die er gemacht hat, o Allah. O Allah, ehre ihn in seinem Grab, in seinen Platz, ja Allah, und erweitere seine Grab für ihn, ja Allah, und mach seinen Grab einen Garten des Paradieses für ihn, ja Allah. O Allah, wir bitten dich darum, unsere Brüder zu verzeihen, ja Allah, und seinen Ort dort einen besseren Ort zu machen, als dieser Ort hier auf der Erde, ja Allah. Schenke ihm, ja Allah, deine Gnade und Barmherzigkeit, lass ihm mit deiner Gnade und Barmherzigkeit ins Paradies eintreten, ja Allah. O Allah, sorge dafür, dass er nicht bestraft wird im Grab und auch danach, ja Allah. O Allah, wir bitten dich darum, alle Muslime auf der ganzen Welt, unter ihnen, die am Leben sind und die gestorben sind und die bei uns jetzt im Moment hier sind und die nicht da sind, unter ihnen die Großen und Kleinen, Männer und Frauen. O Allah, vergib ihnen alle, ja Allah. O Allah, sorge dafür unter uns Muslime, ja Allah, diejenigen, die am Leben im Moment sind, dass wir als Muslime unsere Religion praktizieren, als Muslime leben und als Muslime sterben, ja Allah. O Allah, sorge dafür, wenn wir sterben, dass wir mit Iman, mit La ilaha illallah sterben, ja Allah. O Allah, sorge dafür, dass wir belohnt werden für das Bittgebet, was wir für unsere Brüder gemacht haben. O Allah, Ya Rahim, Ya Rahman, bitte Allah, leite die guten Menschen recht, O Allah. Hilfe uns auf deinen Weg zu gehen, Ja Allah. Dem geraden Weg und alles nur in deinen Namen zu tun, Ja Allah. O Allah, hilfe uns, deine Prüfungen zu deiner Zufriedenheit zu bestehen, Ja Allah. Hilfe uns, dich so zu lieben, wie du es wünschst, Ja Allah, und verdienst, Ja Allah. O Allah, hilf uns zu Personen zu werden, ja Allah, die du liebst, ja Allah. O Allah, du bist Al-Wadud, Al-Razaq, du bist der Versorger, ja Allah. Versorge uns reichlich mit Halal, ja Allah, ohne Abrechnung dafür zu verlangen, o Allah. O Allah, verbessere unsere Umstände, o Allah. Erleichtere uns unsere Umstände, ja Allah. O Allah, vergib uns und vergib unsere Sünden, vergib die Sünden aller Muslime, unter ihnen Männer und Frauen, ja Allah. O Allah, vergib die Fehler und die Sünden unserer Eltern, ja Allah. Und sei mit unseren Eltern barmherzig, so wie sie mit uns barmherzig waren, als wir Babys waren, ja Allah. O Allah, hilf den Menschen überall dort, wo sie, ja Allah, deine Hilfe benötigen, ja Allah. O Allah, hilf unsere Geschwister in Palästina, ja Allah. Ja Allah, sorge dafür, dass diese Mordung aufhört, ja Allah. Sorge dafür, dass die Ungerechtigkeit und die Unterdrückung in Palästina aufhört, ja Allah. O Allah, besteht diese Menschen, ja Allah. Sorge dafür, dass sie erlöst werden von dieser Qual, ja Allah. O Allah, sorge dafür, dass die Menschen in Pakistan, die im Moment auf der Flucht sind, ja Allah, dass sie deine Hilfe bekommen, ja Allah. O Allah, hilf ihnen, ja Allah. O Allah, hilf alle Muslime, die deine Hilfe brauchen auf der ganzen Welt, ja Allah. Ich speise unter ihnen die Hungernden, ja Allah. Tränke die Durstenden, ja Allah. Gewähre den Hilfesuchenden Hilfe und Sicherheit und Unterschlupf, ja Allah. O Allah, gib unsere
Ja Allah, diese Menschen, ja Allah, die im Moment, ja Allah, krank sind, unheilbar krank sind, ja Allah, gib ihnen Gesundheit, ja Allah. Du bist derjenige, die die Kranken heilt, heile sie von ihrer Krankheit, ja Allah. Unter uns Menschen gibt es Menschen, die Schulden haben, vergleiche ihre Schulden, ja Allah. Oh Allah, die Familien, die miteinander zerstritten sind, sorge, dass sie miteinander versöhnen, ja Allah. Oh Allah, die Ehen, die glücklich miteinander sind, oh Allah, lass sie glücklich bleiben, ja Allah. Die Ehen, die traurig miteinander sind, wo es nicht funktioniert, sorge dafür, ja Allah, dass sie besser wird, ja Allah. Oh Allah, unter uns gibt es Schwestern und Brüder, die gut sind, die nicht verheiratet sind. Oh Allah, lass die guten Schwestern mit den guten Brüdern verheiraten, ja Allah. Oh Allah, sorge dafür, dass sie gesegnet sind und schenke ihnen rechtschaffene Kinder, die die Liebe zu dir in Herzen tragen, ja Allah. Oh Allah, dies ist unser Bittgebet, ja Allah. Heute ist ein Eid-Tag, ja Allah. Wir lieben dich, ja Allah. Wir hören auf dich, ja Allah. Wir haben Iman an dich, ja Allah. Nimm unser Bittgebet von uns an, ja Allah. Amin, amin, amin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Eidkum Mubarak wa kulli Aam wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ich wünsche euch allen einen gesegneten Fest. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ich wünsche euch allen einen gesegneten Fest. Ihr dürft euch auch hier gratulieren in der Moschee. Unverfreit. Alles gut.